Hallo und willkommen zurück zu Java. Ja, was ich das letzte Mal gezeigt habe, war eigentlich ziemlich einfacher Code, aber Debugging. Und ja, dieses Mal werde ich was anderes nachholen, was ich bisher versäumt habe, nämlich vernünftig kommentieren, nämlich nicht mit normalen Kommentaren, also sowas hier oder sowas, ähm, sondern mit Javadoc. Und Javadoc ist eine coole Sache, weil das kann man später exportieren zu irgendwelchen HTML-Dateien, die dann irgendwie online gestellt werden. Und dann stehen eure Methoden da und automatisch, was ihr irgendwie dafür Sachen habt. Sprich, es ist ziemlich cool und ja, wirklich hilfreich, weil die anderen Leute dann eure Dokumentation vernünftig lesen können. Und deswegen braucht man das unbedingt. So, ihr habt es vielleicht schon mal gesehen, aber ja, vielleicht noch nie benutzt. Okay, deswegen mal Javadoc ein bisschen. Und das macht man, indem man einen Slash macht, wie für einen Kommentar, und dann also zwei Kommentarsterne und dann Enter drückt und dann stehen ja schon ein paar Sachen da. Zum Beispiel Add Autor, dann wird dann als Autor eben Morpheus angezeigt, was gar nicht so verkehrt ist. Ähm, Dann kann man aber auch noch ein paar andere Sachen machen, sowas wie, wenn ich hier Add drücke, wenn ich Add drücke, dann habe ich hier eine ganze Auswahl von haufenweise Sachen. Also Autor kennen wir ja schon. So Kategorie ist jetzt vielleicht nicht unbedingt so wichtig. Da könnt ihr dann halt eine Kategorie eingeben, wie auch immer. Also das ist, könnt ihr euch quasi vorstellen als es sind Namen, die wirklich was zu bedeuten haben. Add Version ist noch nicht ganz unnützlich. Ja, eigentlich das ist das Hauptsache. Also Hauptsache ist der Autor und die Version ist vielleicht auch nicht blöd, wenn ihr mehrere Sachen verteilen wollt. Also vielleicht mal was Neues bringt oder so, dann braucht ihr die Add Version. So, vielleicht noch was, upsala, jetzt ist es wieder weg. Add C ist auch nicht so blöd. Da kann man dann ein paar Klassen oder ja, ein paar Klassen referenzieren, die damit stark verwandt sind. Also wenn ich jetzt hier die Testklasse hier referenzieren würde, denn die Testklasse kommt nur hier drin vor, sprich ich sollte die für die Main-Methode vielleicht kennen oder meine Parent-Klasse, von der ich vielleicht geerbt habe oder irgendwelche anderen Klassen, die halt meine Main-Methode, meine Main-Klasse oftmals benutzen sozusagen. Das wäre dann sozusagen das Wichtigste. Ich packe jetzt hier noch die Version hin und sage hier 1.0. Da kann man dann auch irgendwas angeben, also es steht dann wirklich eins zu eins als String dort und das war es dann auch schon wieder. Ja, das sind die Klassen. Für die Methoden funktioniert das Ganze ähnlich. Einfach mal probieren, was dabei rauskommt. Hier add param args, da steht dann natürlich der Parameter drin, also wie er heißt erstmal. Da kann man hier noch angeben, der Parameter, den der Benutzer angibt, wenn er das Programm startet. Sowas in die Richtung. So, und hinten dran, das habe ich oben vergessen, sollte eigentlich immer ein Punkt sein, kein Semikolon, sondern eben der Punkt. Ja, was man hier noch Gutes machen kann, ist... Oh, schon wieder falsch. Okay, nicht Autor. Autor brauchen wir hier keinen. Und auch keine zwei Adds. So, Add Exception, das wird immer benutzt, wenn eine Exception geschmissen wird. Sprich, wenn mein Programm eine IO-Exception hier schmeißt, dann heißt hier ja throws XY Exception. Und ja, das sollte man unbedingt angeben, damit der Nutzer auch weiß, worauf er sich da einlässt. Sprich, er muss es surround mit einem Try and Catch. Sollte man nicht vergessen. Add Return ist auch nicht schlecht. In diesem Fall Add Return Nothing, weil wir nichts zurückgeben. Einfach sonst hinschreiben, Add Return Integer, der berechnet wird aus, weiß Gott was. Ja, sowas in die Richtung. Dann Add C ist genau dasselbe, da kann man sich dann wieder andere Methoden reinmachen. Add Throws habe ich euch schon erklärt, genau. So, das wären die wichtigsten. Für irgendwelche Klassenattribute funktioniert das genauso. Also wenn ich jetzt hier ein Integer Pages oder sowas habe, gleich 128, nee, besser, 42. Grundsätzlich 42 ist immer die Antwort. Dann kann ich hier natürlich auch sowas machen. So, und hier einfach eine Beschreibung reinhauen. Also hier gibt es nicht wirklich irgendwelche sinnvollen Sachen. Ähm, Nee, also da braucht ihr keinen Add irgendwas reinmachen, aber das steht halt doch da. Ihr könnt auch da komplett in HTML schreiben, was ihr gerne haben wollen würdet. Also ihr könnt dann auch irgendwie Code oder sowas reinbringen oder irgendwas hervorheben oder sowas. Das ist das Coole dran, weil es wird tatsächlich dann nachher fürs Web anschauen optimiert. Also ihr könnt dann auch irgendwelche Überschriften reinbringen, irgendwas kursiv schreiben
einen Absatz reinbringen, wieder fett schreiben und so weiter. Ihr könnt sogar eine Tabelle machen mit den Dingern hier, falls ihr euch in HTML auskennt, oder eine Liste. Ja, also einfach in HTML schreiben oder dann einfach hier schreiben, was ihr gerne haben möchtet. Ähm, die Seitenanzahl, sowas hier. Genau. So, und achso, ja, genau. Hier unten können natürlich auch noch mehrere Parameter drinstehen. Also falls ihr dann noch irgendwelche anderen Sachen drin habt, solltet ihr für jeden Parameter hier so ein Add-Param haben. Zum Beispiel, wenn hier noch Integer oder sowas drin steht in der Methode, dann einfach a und dann steht hier Integer, der mir nichts angibt oder sowas. Ich weiß jetzt nicht, ob es bei mir meckert, wahrscheinlich wird es meckern. So, und dann geht ihr her, also wenn ihr das Ganze exportieren wollt, ihr wollt ja vielleicht die Klasse für andere dann zugänglich machen, habt es in eine Jar-Datei oder sowas gepackt und dann geht ihr her und Project und dann Generate JavaDoc und ich habe das jetzt schon mal gemacht, das steht bei mir hier. Das hier bis daher ist der Pfad für euer Java Development Kit, also einfach mal suchen. Falls ihr es nicht findet unter den Umgebungsvariablen, da wo ihr Java eingerichtet habt, und dann unter bin die javadoc.exe auswählen. So, und dann könnt ihr hier eben eure Klasse auswählen, ups, das wollte ich natürlich nicht, die ihr benutzen wollt. Und hier könnt ihr natürlich aussuchen, für welche Member ihr das überall machen wollt. Okay, ihr habt da Private, Protected und Package und Public natürlich. So, und dann einfach hier auf Next gehen und dann könnt ihr euch hier noch ein paar andere Sachen durchgucken, was ihr da so alles haben wollt. Ähm, ja, ist okay, also könnt ihr einfach mal Finish drücken und das ist okay und dann gibt es euch das Ganze aus. Also hier unten, oh, da gibt es dann Errors, schön. Ähm, ja, genau, das habe ich gemeint. Invalid use of return, weil ich hier ja überhaupt keinen Return-Wert habe. Es ist ja immer eine Void-Funktion. Und add param not found, denn man muss hier immer den Parameter angeben, den man auch tatsächlich benutzt. Ähm, ja, und ansonsten no tag after add. Ah ja, hier oben habe ich ein Add gemacht, ohne ein Add zu wollen. Ich glaube, ich mache die mal kurz raus. Das hier raus und das hier raus und das hier raus. So. Und jetzt kann man das Ganze tatsächlich nochmal laufen lassen. Okay. So, perfekt. Und jetzt haben wir keinen Error. Und wenn ich jetzt hier in dieses Verzeichnis reingehe, also da, wo ich quasi einfach alle Dinger drin habe, dann sehen wir hier Debugging und Commons, das ist das aktuelle Projekt, dann Doc und dann habe ich hier diese Index.html oder die Main.html. Wenn ich die Index.html nehme, dann sehen wir gleich mal das hier. Den sollte ich jetzt vielleicht noch ein bisschen zurechtziehen. So, nein, verdammt. Okay, so, jetzt sehen wir auch was. So, genau. Also die Index.html sieht so aus. Wir haben hier eine Public Class Main und Extends Java Long Object. Das tut alles. Hier steht dann die Version und hier steht der Autor drin. Das bin dann ich. Ihr könnt hier tatsächlich auch die Punkte rauslassen. Hier haben wir einen Konstruktor, wie das Ganze konstruiert wird. Wir haben eine Methode, Static Void. Wenn wir auf Static Methods gehen, haben wir hier tatsächlich nur eine. Und wenn wir auf Concrete Methods gehen, haben wir auch die eine. Okay. Ja. Okay, und das wäre es dann auch schon wieder. Hier unten haben wir dann Konstruktordetail, da haben wir aber keinen Konstruktor geschrieben, deswegen sehen wir da auch nichts Genaues. Und wenn wir hier auf Main gehen, dann haben wir genau dasselbe. Das heißt, die Index leitet uns einfach auf Main weiter, weil wir sonst einfach keine Klassen hätten. Genau. Ja, und jetzt könnt ihr JavaDoc kreieren wie Profis. Okay, super. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.